Ja, moin Leute. Jetzt geht es hier mal ein bisschen um den Bunker, den wir zugesandt bekommen haben. Und ja, vom Zug super Druck. Ja, klar, ist ein PLA-Druck. Dementsprechend sieht man die ganzen Riffeln, aber die sieht man hinterher so gut wie gar nicht mehr, weil wir das so und so entsprechend bearbeiten mit, ja, ich mache ja immer hier so eine Mischung drauf aus Fliesen, Zementfuge und Erde oder Sand. Und ja, wir werden das erstmal im Grunde genommen grundieren und danach werden wir das entsprechend mit dem Zeug bestäuben. Vorher natürlich mit Leim einstreichen. Und danach, ja, ist das schon annähernd fertig. Super, passt haargenau auch hier so ein Waffenteam mit einer 60er Base rein. Das heißt, MGs, kleine Haubitze oder ähnlichem dürfte hier ohne Probleme Platz finden. Und ja, glaube ich, eine Bereicherung für jede Pazifik-Kampagne. Nicht nur Pazifik unbedingt. Ich sag jetzt mal, irgendwo in anderen Schauplätzen kann man das genauso benutzen. Hier auch zum Teil ist das so detailliert, dass man hier noch kleine Stricke sieht, die entsprechend die Holzstämme festhalten. Innen drin, ja, ist es einfach nur glatt, aber das ist ja dem Druck auch geschuldet, deswegen, das passt schon. Ja, dann würde ich sagen, werde ich das einfach mal, ja, ein bisschen noch auf Grate oder ähnliches kontrollieren. Und wenn das geschehen ist, werde ich es erstmal mit einer Grundierung entsprechend versehen, dann Grundfarben auftragen. Falls mal was abplatzt von der oberen Schicht, habe ich es immer ganz gerne einmal in der Grundfarbe grundiert. Und ja, dabei werde ich einfach mal die Kamera laufen lassen und euch mitnehmen. Ja, dann würde ich sagen, viel Spaß dabei und wir sehen uns nachher zu einem Fazit. So, grundieren tue ich die ganze Chose hier mit so einem Vallejo Surface Primer und ja, dabei nehme ich euch jetzt langsam mit. Ich denke mal, das wird jetzt gleich im Zeitraffer ablaufen. Für euch wird es eine kurze Zeit, für mich etwas länger. So, nachdem die Grundierung getrocknet ist, werde ich mal zusehen, dass ich die Grundfarben auftrage. Dafür habe ich hier ein, ja, gutes altes Army Painter Oak Brown für die Holzstellen. Dann, nein, es ist keine alte Foundation Farbe. Es ist einfach nur braune Baumarkt Acrylfarbe mit ein bisschen Leim. Pöttchen sind ja weiter zu verwenden. Dann habe ich noch hier so eine Tusche, die ja,
im Grunde genommen ja so ein bisschen gräulich scheint hinterher, damit das Holz schon ein bisschen älter aussieht. Und für Sandsack und Co. werde ich einfach Bleachbaum benutzen und hinterher auch entsprechend ein bisschen Tusche drüber machen, damit die Sandsäcke an der Seite auch ein bisschen entsprechende Farbe bekommen. Ja, damit werde ich jetzt so einfach mich ein bisschen auseinandersetzen und ja, ihr seid wieder dabei. Sehen wir mal zu, dass wir das Holz bemalen. So, nächster Punkt. Ich werde jetzt mal anfangen, das Holz zu verwittern. Ja, dazu benutze ich von der Firma AK. Das ist im Grunde genommen ist es ein graues Wasch. Relativ hellgrau ist. Das nennt sich Weathered Wood. Und ich finde immer, dass das ganz gute Effekte bringt. Wenn ihr euch wundert, dass ich zum Teil schon mal so ein bisschen drüber male, das macht nichts, weil die Erdbereiche nachher ja noch mit dieser, ich sag mal, mit meiner Mische bestreut wird. Dementsprechend braucht man nicht ganz so sauber arbeiten. Ja, die Stricke mache ich natürlich hinterher, die hier zu sehen sind. Und denke,
eigentlich ganz gut wird hinterher. So, jetzt habe ich das Werkstück lange trocknen lassen und damit die Farbe hier nicht mehr so klebt, und da wir jetzt gleich auf die Fläche, wo die Erde ist, natürlich entsprechend Leim auftragen wollen, und danach werden wir das mit einer Fugen- und Erdemischung so ein bisschen bestreuen. Und dann gibt es zwei Möglichkeiten. Entweder lässt man das dann erst abtrocknen und schüttet den Rest ab mit ein bisschen Klopfen. Oder wenn man das nicht möchte, kann man auch den zweiten Schritt sofort im Anschluss machen. Nämlich, dass man im Grunde genommen mit Isopropanolalkohol und einem Leim-Wasser-Gemisch dann entsprechend direkt nachträufelt. Das kann man machen, wie man möchte. Beide Wege funktionieren, ich habe beide schon ausprobiert. Dementsprechend ja, ist man da, wenn man zeitlich etwas eingeschränkt ist, natürlich ja, etwas besser damit beraten, wenn man Gas gibt. Ja, ich werde das jetzt einfach mal machen. Werde hier die Fläche einpinseln, werde das exemplarisch euch dann zeigen und das Zeug dann oben drüber machen, den Rest ein bisschen abdoppeln und dann denke ich, kriegen wir das ganz gut hin. Ja, wenn das geschehen ist hinterher, kann man dann entsprechend die Details noch malen und so, vielleicht auch ein bisschen dreiwaschen, wenn man das möchte. Ich würde das hier in diesem Fall jetzt nicht tun. Man sieht es hier nämlich ganz gut, ich halte das mal ein kleines bisschen näher, dass diese geografischen Linien, hätte ich was gesagt, vom 3D-Druck, weil das ein PLA-Druck ist, natürlich hier entsprechend relativ stark ausgeprägt sind. Diese Sachen hat man auch bei den Baumstämmen. Wenn man die jetzt dreiwaschen würde, würde natürlich da an den Kanten die Farbe hängen bleiben und dann sieht man, dass das ja kein Holz richtig ist, weil man da immer diese Rillen hat. Ja, das würde ich in dem Falle jetzt weglassen. Da würde ich nach dem Tuschen wirklich Stopp machen und hier einfach das Zeug entsprechend aufkleben, es dann hinterher oder sofort danach entsprechend verfestigen, weil dadurch, dass das ISO da reinläuft, natürlich dann entsprechend der Zement aktiviert wird und dann wird das bombenhart. Danach hat man da auch eine Möglichkeit, natürlich noch Grünzeug und so drauf zu kleben, aber auch das könnte man sofort drüber machen. Das heißt also, ich sag mal, Turf und Co. kann man direkt mit in die Masse auch geben und es dann entsprechend mit Leim befestigen. Ja, aber das, wie gesagt, kommt immer noch an, wie viel Zeit ihr habt, wie viel Spaß ihr daran habt. Das ist dann jedem selber überlassen. Vom Zug brauche ich hier ein paar Pinsel. Ich benutze da immer hier diese 0815 Standardpinsel aus dem Schülerbedarf.
die es bei Aldi und Co. sonst billig gibt. Ja, dann würde ich jetzt einfach mal anfangen und nehme euch dabei wieder mit. So, ich benutze den Leim bei diesen Aktionen eigentlich ganz gerne unverdünnt, damit man den vernünftig platzieren kann, sonst läuft er ganz gerne schon mal weg. Wichtig, dran denken, mit dem Leim schnell die Pinsel auswaschen, sonst habt ihr ein Problem hinterher. Dann müsst ihr den Kindern nämlich den nächsten Pinsel klauen. Ja, und dann wird es relativ einfach. Nehme ich mir meistens hier so ein Sieb. Und wie gesagt, wird das schön eingestreut. Wenn man Lust hat, kann man hier natürlich entsprechend auch noch ein bisschen andrücken. Ja, und dann einfach das Ganze ein bisschen abschütteln. Und ja, man könnte natürlich auch mehr drauf lassen, wenn man möchte. Dann hat man natürlich mehr Struktur. Dadurch, dass dann das Isopropanol hinterher reinläuft, verteilt sich das so und so relativ gut gleichmäßig. Ja, die Stellen, die ihr nicht dreckig haben wollt, könnt ihr natürlich entsprechend einfach mal schnell ein bisschen abfegen. Man sollte natürlich auch darauf aufpassen, wo man fegt. So. Man muss es nicht zu akkurat machen. Wichtig ist immer, dass man hier seinen Arbeitsplatz schnell wieder sauber macht. Zack. Wie man sieht, die Pigmente in dem Zement bleiben natürlich genauso liegen, wie wenn man überhaupt mit Pigmenten arbeitet. Dementsprechend zack, fassen wir den ganzen Scheiß noch ein bisschen zusammen. Dann benutze ich hier ein wenig Isopropanol-Alkohol, habe irgendwo eine Pipette liegen, da liegt sie. Und jetzt geht's los. Wir machen das komplett einmal feucht. Da sollte man ein bisschen drauf aufpassen, dass es nicht zu viel daneben träufelt, weil die Acrylfarbe habe ich nicht versiegelt. Fällt mir gerade so ein. Ich hätte es vorher lackieren müssen. Wir können jetzt zur Not hinterher noch mal ein bisschen mit Farbe dran. Das ist ja kein Problem eigentlich. So. Jetzt haben wir schon mal das Wichtigste getan. Das heißt, wir haben den Zement aktiviert. Und als nächstes habe ich hier ein Leimwassergemisch. Das heißt, ein Teil Leim, 2 Teile Wasser und ein Teelöffel voll Geschirrspülmittel in die Oberfläche zu brechen. Das heißt, das ist ja nichts anderes, als wenn wir ein Flussmittel benutzen.
aber nur günstiger halt, ne? Das Flussmittel ist ja entsprechend teurer. So, nachdem wir das getan haben, mache ich genau das gleiche. Tröpfel einfach so ein bisschen von dem Zeug hier drüber. Was wir jetzt natürlich sehen, ich habe zu wenig Alkohol genommen. Das ist der größte Fehler, den man machen kann. Aber ich hole mal die zweite Glaspipette. Zack. Das kann man wiederum etwas verbessern, indem man einfach noch mal so ein bisschen oben drauf macht. Was man als nächstes machen kann, halt einfach ein bisschen ablaufen lassen. Also auch hier kein Wechselwerk. Tja, dann lasse ich das jetzt einfach mal trocknen. Und wenn es trocken ist, dann sehen wir uns wieder. Und schauen mal, was wir noch alles damit machen können. Wenn ihr zu viel von dem Leimwasser drauf habt, ist das eigentlich ganz einfach mit so ein bisschen Haushaltsrolle wieder wegzuwischen. Einfach reintunken, dann saugt er das so auf. Jetzt habe ich natürlich die Hand davor. Weil wenn es zu viel ist, dauert das manchmal ganz schön lange, bis das klar wird. Ja, dann würde ich sagen, wische ich das noch ein bisschen ab und ihr seid raus. So, jetzt habe ich hier beim zweiten Teil auch entsprechend die gleiche Sache angewendet und ja, habe natürlich das schön entsprechend versiegelt und das ist bombenhart, wie man das hier merkt. Da kann man dran rumknuspern und knaspern, da geht nichts ab, da bleibt nichts an den Finger hängen. Das ist bombenfest, nachdem man das gemacht hat. Ich habe jetzt in der Zwischenzeit off-cam schon mal hier die Sandsäcke ein bisschen angemalt. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Man sieht natürlich schon sehr extrem die Druckspuren, die man halt PLA-technisch hat. Das ist schon sehr detailliert gedruckt, aber naja, halt so ein bisschen die geografischen Linien, die sieht man halt. Aber nichtsdestotrotz ein tolles Geländestück, total super, und ich werde jetzt noch ein bisschen Begrünung dran bringen, hier und da ein bisschen grünes Zeug dran, werde hier unten den Baserand noch mal ein bisschen nachziehen und dann ist das fertig und dann komme ich noch mal zu einem Fazit des Geländestückes ganz am Ende. Ja, und dann würde ich sagen, sind wir fertig mit dem Teil. Alles in allem, wenn ich es zusammenrechne, hat das Werkstück ohne die Trocknungszeiten, ja, ich sag mal, eine Stunde gedauert. Man kann das natürlich beschleunigen, wenn man einen Föhn benutzt, aber ich bin eigentlich jemand, der abends immer einen Schritt macht, das dann zum nächsten Tag trocknen lässt und am nächsten Tag abends einfach mal eine halbe Stunde weiterarbeitet. Dementsprechend macht das bei mir gar nichts aus. Ich habe ja auch noch mehrere Teile, die ich machen muss. Da kann man natürlich einen Schritt immer schön parallel bei den Teilen machen. Das werde ich natürlich im nächsten Step mit meinen restlichen Geländeteilen machen. Das hier war jetzt im Grunde genommen erstmal nur, um es entsprechend darzustellen. Ja, wie ihr seht, man muss auch nicht immer und überall hundertprozentig die Sachen auftragen, weil man mit dieser Masse hier einiges auch kaschiert. Dementsprechend, ja, kann das meistens so bleiben. Ganz zum Schluss werde ich auf die Flächen, die natürlich bemalt sind, wie hier die Holzsachen und so, noch ein bisschen Mattlack auftragen. Das ist hier aber auf diesen Flächen nicht nötig, weil die ja im Grunde genommen durch den Leim schon komplett versiegelt sind. Ja, das dazu. Jetzt werde ich gleich mal ein bisschen Grünzeug mir suchen, ein bisschen was aufkleben und dann sehen wir uns gleich wieder.
Bevor ich gleich in das Fazit gehe, habe ich noch einen ganz, ganz wichtigen Nachtrag. Was man natürlich bitte zwingend machen sollte. Erstmal, wenn ihr mit diesem Gemisch für die Erde arbeitet, das ist ja ein Zement-Pigment-Gemisch. Zement kann allergische Reaktionen hervorrufen und je nachdem, wenn da irgendwelche Chromatanteile drin sind, sind die auch nicht gesund. Arbeitet nach Möglichkeit mit solchen Einmalhandschuhen. Die gibt es im 100er Pack stellenweise für 12 € bei Amazon zu bestellen oder ähnlichen Versandhändlern. Und es staubt auch wie die Seuche. Wenn ihr da größere Flächen mitmacht, wie zum Beispiel ein Spieltisch, setzt auch eine FFP2-Maske auf. Eure Gesundheit ist wichtiger als alles andere, deswegen seht zu, dass ihr euch schützt und gesund bleibt. Ja, abschließend habe ich noch ein bisschen Grünzeug auf die ganze Geschichte geklebt. Ein paar Büschel, bisschen Deko oben auf dem Dach, hätte ich fast gesagt. Nein, damit man von oben nicht den Bunker sofort sieht. Und ein bisschen Turf an den Seiten. Wer jetzt noch möchte, kann im Grunde genommen das gleiche Vorgehen nochmal machen, was wir bei dem Erdreich schon gemacht haben. Das heißt, das Grünzeug mit Isopropanolalkohol tränken, dann wieder ein bisschen Leim durch, dann wird das bombenhart. Ist fürs Spielen etwas besser, wenn man die Sachen nicht so oft anfasst. Braucht man das nicht unbedingt machen, weil nach und nach, wenn das Pflanzenzeug hier alles so weich ist, bröselt das nach und nach ab. Auch die Turfflächen, die sind ja auch noch sehr, sehr weich und sind im Grunde genommen ja nur mit einer Leimschicht angeklebt. Alles, was oben drauf liegt, wenn man so ein bisschen da drüber geht, sieht man, geht sofort ab. Und dementsprechend würde ich da empfehlen, was ich im Nachgang dann noch machen werde, das nochmal mit ISO zu tränken und nochmal das Leimwasser reinlaufen zu lassen. Ja. Ansonsten hat mir das Modell hier von Fantasy Terrain total super gefallen. Hat wirklich Spaß gemacht, das fertig zu machen. Wir haben jetzt auch hier innen entsprechend das ganze Zeug und ja, man kann eigentlich nichts sagen. Also ein super Geländestück, würde ich jederzeit auch kaufen. Wir haben das ja hier kostenlos zur Verfügung gestellt bekommen von fantasyterrain.de und ja, finde ich wirklich qualitativ eine gute Variante. Würde ich jederzeit auf alle Fälle auch für meinen Spieltisch Sachen bestellen. In Graten musste man das Teil so gut wie gar nicht, so ein kleines bisschen nacharbeiten hatte man, aber das hielt sich sehr in Grenzen und dadurch, dass wir ja auch alles beschichtet haben, hat man da auch keine Schwierigkeiten gehabt, halt mit den entsprechenden Druck, ja, mit diesen, ich sag mal, geografischen Linien, mit den Ebenen, die beim PLA-Druck entstehen. Genau. Sonst müsste man da gegebenenfalls ein bisschen schleifen, aber ich denke, damit käme man auch zurecht. Ja, ich hoffe, euch hat das alles gefallen, wie ich das hier gemacht habe. Und ja, würde sagen, wir sehen uns definitiv beim nächsten Bauvideo wieder. Haut rein!